like I missed the party. Richtig, Sam. Grüß dich zurück. Wir sind hier im Irgendwo in Irgendwo. Ich dreh halt nur mal die Audiooptionen etwas herunter. Sonst dreht's mir hier die Ohrwascheln weg. So. Müsste eigentlich passen. Schauen wir mal. Kannst du eh noch immer anpassen. Ah, das ist schon angenehmer. Gell, Sam? Du alter Rabauke. Wir haben die Party verpasst hier. Sam, I raised Stein. He's up on the second floor. Sounds like he found the hieroglyphs he was looking for and got his photos. He's refusing to upload the photos remotely. Says we'll get the photos when we get him. Tell little Nellie to sit tight. Daddy's on the way. Roger that. Daddy ist am Weg. So, ich hab's ja gesagt, wir werden dies ein bissel flotter machen, dieses Let's Play. Es soll ja ein Lückenfüller bleiben. Und ich würd sagen, Sam ist dahingehend ganz gut. Er füllt jede Lücke. Ach, hört sich das da zweideutig an. In dieser Aufnahme machen wir dies Level. Gibt's einen Hammer? Jawohl. Wie schon in der ersten Aufnahme lasse ich euch hier und da mal mit dem wirklich guten Soundtrack alleine. Bam, bam. Hä? So doof. Gell, Sam? Sodale. Naja. Für das, dass das Spiel schon so alt ist, ist es noch immer recht hübsch zum Anschauen. Wo ist denn Spinny? Spinny, wo bist du? Spinny ist nicht da. Ach, wie sehr habe ich diesen Sam vermisst. Schade ist eigentlich, dass ich... Ja, hoppala. Hä? Wo? Ah, hier. Hier bin ich. Hier bin ich. Holen wir uns noch ein bissel Gesundheit. Was hab ich gesagt in der letzten Aufnahme? Normaler Schwierigkeitsgrad, genau. Ab und zu mal ein bissel rumblödeln kann nicht schaden. So, schauen wir mal, ob das funktioniert. Oh, ruck, genau. So, bisschen Rüstung kann ja auch nicht schaden. Warum habe ich eigentlich damals mit Serious Sam 4 aufgehört? Ich weiß es nicht mehr. Die Oma mit ihrer Minigun. Ah, shut up! Ah, shut up! Okay. Also es ist so plumper Humor. Gusch. Lausbua. Da, da, da. Au. Nein, wart a bissel, hier gibt's ja, eine Waffe gibt's hier aber irgendwie. Ah, versteckten Raum gefunden. Genau, hier war sie. Irgendwo. Sehr gut, jetzt müssen wir halt nur Munition dafür finden. Jetzt da. Nö, hier kommen wir nicht rein. In der Videobeschreibung, da habe ich mich das letzte Mal ein bisschen versprochen. In der Videobeschreibung habt ihr den Kanal zum Musiker, sage ich jetzt mal, der den Soundtrack geschrieben hat. Hä? Ah, hier. Hier bist du, mein Kleiner. Meine Kleine. Und mit der Kamuni. Ja, ich weiß, die ersten drei, vier Missionen sind so mit Munitionsknappheit gefüllt. Jetzt bis auf die Waffe hier. Au! Wollen wir mal weiterschauen. Ah, stimmt, hier kommt ein Bossfight am Ende. Ach du meine Güte, an den kann ich mich noch gut erinnern. Mal schauen, wie's weitergeht. Ah. Okay, ich würd sagen, die kleine Nelly ist gerade zu Hackbraten verarbeitet worden. Au. Oh. Aber die lustigsten Etappen kommen ja. Die lustigsten Etappen kommen ja erst. Zwei oder drei Stellen sind mir da besonders im Gedächtnis geblieben. Hä? Muss ich? Irgendwie hab ich den Orientierungssinn verloren. Ich mein, gut, stellt sich nur die Frage, ob ich je einen gehabt hab. Schauen wir mal. Ist ja nur gut, dass Sam unendlich laufen kann. Schauen wir mal hier nochmal. Nee, ich muss rauf, glaub ich, oder? Meine Orientierung, die ist so für den Hintern. pam, pam, pam. Hallo, Professor Stein. Daddy ist da. Tiralala. Das siehst du mal, wenn's du kleine Kinder alleine lässt. Das kommt dabei raus. Ah. Folge immer der Blutspur. An mir gibt's nichts zu knabbern. Wir können zwar eine Runde labern, aber bloß nicht knabbern. Hier gibt's irgendwo was. Ah ja, das Telefon, genau. Professor, you've got to get us that data. Quinn, it's me. Stein didn't make it. Shit. Did you find his phone? You mean the phone you just called? Right. He should have pictures of hieroglyphs that haven't been deciphered on there. You've got to upload those to us right now. Then you can head to the emergency extraction point. Copy that. Weißt, dieser so ziemlich subtil, dieser ziemlich unterirdisch bla bla, subtile Humor in dem Spiel. Ich mag das, ich mag das wirklich. Hammer time! Und wie sich Sam ja überhaupt nicht lustig macht drüber. Ich mag das Spiel. Ich weiß gar nicht, ich glaub, 14 Missionen hat das Spiel, gell? Kann man wieder nicht lesen. Aber da kommt eine Nummer in diesem Spiel, die finde ich so dermaßen geil. Aber ich glaub, die folgt erst in der nächsten Mission. Danke, Meister. Ach schön, da hat's ihm glatt den Hals umgedreht. Haha. Da müsst ihr euch schon was anderes einfallen lassen. Kuckuck. Hier bin ich. Kuckuck. Das gibt dem Tag Tinte. Und ja, es kommt noch ein kleines Spiel so als Lückenfüller. Gusch. Ich will aber nicht schießen. Mami, die zwingen mich dazu. Okay, das wird mir jetzt zu bunt. Immer diese Knalltüten. Ja, die heben wir uns auf für den Endboss, der hier kommt. Gusch. Heben wir uns auch auf. All diese Gewalt in Videospielen. Au! Drecksau, du! Mami, hier sind so Wanzen unterwegs. Die verbeulen mir glatt den Zeh. Munition, Rüstung. Ja, was du kannst, kann ich auch, du Affe. Kuckuck. Und ja, ich geb's ja zu, ich bin ja auch ein bissel ein Fan vom Charakter vom Sam, weißt, so, ja, so halt, ja, und so halt. Bin mal gespannt, wie lange ich diesmal brauch für den Boss. Der kommt da nämlich jetzt bald. Und dann müssen wir uns hier durch die Straßen von Kairo prügeln. Ah ja. Ich weiß schon wieder. Bevor wir jetzt über diese Schwelle laufen, schauen wir mal. Achso, hier ist ja schon alles zu, gell? Ja, Entschuldigung. Wir haben jetzt hier 100 Schuss. Und wir haben hier 100, also 200 Schuss und hier unendlich. Wir werden dem Endboss, dem Boss hier mal die Manieren, die Leviten lesen mit doppelläufiger Muni. Kurzen Augenblick, ich speicher hier mal das Spiel. Kurzen Augenblick. Sehr gut. Los geht's. Ab in den Kampf. Es wird so ein schöner Krampf. Man, you're ugly. Oh, fuck. Aber. Tja, Sam, der teilt deinen Humor nicht. Hilft nix. Danke, Meister. Gotta sting. Boah, ich bin aber auf normalen Schwierigkeitsgrad, wohlgemerkt. Uah! Ihr kleinen Hosenscheißer! Na bitte. Sommer, jetzt kommt gestützte Flügel, aktuell. Oh mein Gott, da haben wir auch einen Bosskampf vor uns. Na, der wird lustig. Der ist noch lustiger wie der hier. Ja, ich mein, gut, ich kenn das Spiel schon, gell? Ich bin mal gespannt, ob ich die zwei, drei Stellen hinkrieg, so wie ich's mir vorstell. Na, das wird lustig. Ja, ich blödel halt a bissl umetum, gell? This is Bravo Delta Niner. I have visual on Stone. Sam, too hot to pick you up here. See you at the extraction point. Roger that, Garrett. Roger that. Der Roger, die singende Ziege. Zur Ibn Tulun Moschee. Okay. Wir müssen ein bissl Muni sparen. Nehmen wir die. Au! Wo? Entschuldigen Sie, hier läuft ein Arsch umetum. Haben Sie den Affenarsch gesehen?